Herzlich willkommen zu deiner Auszeit mit Mirjam. Mein Name ist Mirjam und ich freue mich von ganzem Herzen, dass du heute mit dabei bist bei Yoga am Kamin zum Wohlfühlen und heute unser Thema für mehr Fokus, für mehr Konzentration. Lass uns versuchen, ein paar Asanas, um genau das zu schulen und 2 Möglichkeiten als Angebot innerhalb der Asanas, und ich werde dich immer mal wieder daran erinnern, eine Möglichkeit, immer wieder die Konzentration auf den Punkt zwischen deinen Augenbrauen bringen oder die Konzentration heute immer mal wieder auf den Atem bekommen. Und je mehr wir das üben auf der Matte, desto mehr Fokus und Konzentration können wir dann außerhalb der Matte auch mitnehmen. Wir starten im gestreckten Kind, kommen in den Fersensitz, deine Knie etwa mattenbreit und dann wander hier mit den Armen nach vorne und den Oberkörper Richtung Boden verschmelzen. Dein Gesäß zieht Richtung Fersen. Und schließe hier deine Augen und lausche deinem Atem. Ganz konzentriert. Und wenn deine Gedanken abschweifen wollen, dann komm immer wieder ganz liebevoll zurück. Ärger dich nicht, werde nicht ungeduldig mit dir selber. Immer ganz liebevoll wieder die Aufmerksamkeit zurück zum Atem bringen. Je mehr wir das üben, desto mehr funktioniert das irgendwann automatisch. Auch wenn sich das anfangs vielleicht völlig abstrakt anhört. Und dann komm von hier in den Vierfüßlerstand, Mayurasana, in die Katze-Kuh. Deine Knie sind unter deiner Hüfte, deine gespreizten Hände sind unter den Schultern, Rücken gerade, Bauch ist leicht fest, Kopf in Verlängerung zur Wirbelsäule. Und wir gehen in die Katze-Kuh. Bedeutet, dein Becken kippt nach unten in ein Hohlkreuz, dein Brustkorb schiebt sich heraus und das Becken bewegt sich in die andere Richtung. Dadurch bekommen wir einen Buckel und bleib hier ganz dynamisch in der Bewegung. Und lass uns für unseren Fokus Tag heute wieder den Atem mit dazu nehmen. Einatmen, Becken kippt nach unten. Ausatmen, nach oben. Ich atme übertrieben, damit du es auch hörst. Aber lausche deinem Atem. Vielleicht möchtest du auch ein bisschen Übertreibung in dein Atemgeräusch heute mit reinnehmen. Einfach um die Aufmerksamkeit ganz sanft und liebevoll zu trainieren. Du kannst auch die Augen schließen und dich ganz der Bewegung hingeben und ganz auf den Atem konzentrieren und dich fokussieren. Noch 2 Mal in deinem Tempo. Und wir treffen uns hier in der Mitte, nehmen unsere Handflächen leicht auseinander, leicht nach vorne. Füße ein Stück weiter auseinander. Und schieben uns in den herabschauenden Hund. Lass die Beine noch gebeugt. Streck dich erstmal aus den Armen. Deine Hände sind gespreizt, Mittelfinger zeigen ganz klar nach vorne von der Ausrichtung. Ellenbogen nach außen drehen, Schultern weg von den Ohren. Drück dich aus den Armen raus. Schieb dein Steißbein Richtung Decke.
Und vielleicht möchtest du hier mit dem Hund laufen, wie man so schön sagen kann. Die Fersen abwechselnd Richtung Boden bewegen. Kopf hängt. Und auch hier schenk dir mal 2 Atemzüge während der Bewegung. Achte einfach mal drauf. Bring die Konzentration kurz drauf. Und dann die Fersen Richtung Boden sinken lassen, die Beine begradigen. Streck dich nochmal raus. Und dann bring den Blick zwischen deine Hände. Ganz fokussiert, wo will ich hin? Erstmal das Ziel in den Blick nehmen. Und dann dahin kommen. Legen deine Hände zwischen deine Hände. Und lass dich hier aushängen in Uttanasana. Vielleicht nicht so die Beine nochmal beugen. Ein Stück weiter als sonst. Und lass dich hier so richtig drüber hängen. Aushängen. Und wenn du die Augen schließen möchtest hier, könnte es etwas wackelig werden, aber du kannst es versuchen. Und auch hier mal für einen Moment wieder zurückkommen, wieder fokussieren auf deinen Atem. Und das mag dir heute völlig banal vorkommen, aber manchmal sind es diese gefühlt banalen, subtilen Dinge, die uns weiterbringen. Nimm noch deine Hände hier hinter den Rücken und zieh dich hier nach unten. Ich möchte die Beine jetzt leicht begradigen oder schon ganz begradigen. Und dann lass die Arme nochmal liebevoll auf den Boden sinken, Richtung Boden sinken, egal wo du ankommst. Und dann komm in die Knie und roll dich Wirbel für Wirbel nach oben. Wir gehen in eine Variation des Sonnengrußes mit den Kriegern. Da können wir ganz wunderbar unseren Fokus trainieren. Du startest hier in der Bergposition. Füße sind verwurzelt mit dem Boden. Waden fest, Knie leicht hochziehen. Oberschenkel fest, Bauch und Po begradigen. Und die Schultern nach hinten kreisen und dann hinten unten lassen. Und spür für einen Moment auch hier den Fokus und die Konzentration, wie du deinem ganzen Körper hier Kraft und Aufrichtung gibst. Im Stehen. Aber wir machen mehr daraus als stehen. Du kannst hinter die Dinge schauen und das ist wunderschön. Von hier starten wir. Einatmen und vielleicht heute mal den Atem dazu nehmen. Ausatmen, Hände vors Herz. Einatmen in die Rückbeuge, Po ist fest und ausatmen mit geradem Rücken. Nach unten kommen. Rechtes Bein geht nach hinten in einen großen Ausfallschritt. Einatmen, Brustkorb raus. Atem halten ins Brett und Chaturanga Dandasana ausatmen. Auf den Boden, Beine hin zusammen, schau mal in den Boden. Einatmen in die Kobra und ausatmen in den herabschauenden Hund. Hier bleiben wir für einen Moment. Sammeln uns hier. Und dann nimm dein rechtes Bein nach oben in den dreibeinigen Hund und setz den Fuß zwischen deine Hände, hinter das Bein, dreht aus um 90 Grad und komm hier nach oben. Öffne deine Hüften zu mir oder zur Seite. Nimm deine Arme parallel zum Boden, Knie bleibt über deinem Fußgelenk und der Blick geht nach vorne in die Weite. In Krieger 1, Virabhadrasana. Und auch hier fokussier dich
indem du in die Weite schaust, indem dein Blick weich ist und du gar nicht zulässt, dass dein Blick nur eine Sache anschaut. Gib nochmal Kraft in beide Füße. Wunderbar. Und dann streck beide Beine. Komm hier nach unten. Nimm deinen anderen Fuß hier auch parallel in eine Pyramide. Je nachdem, wo du hier ankommst. Alles ganz wunderbar. Und einfach nochmal hier kurz loslassen, bevor wir nochmal ganz in den Fokus kommen, nämlich durch das Gleichgewicht im Krieger 3. Nimm dein Bein hier nach oben, den Oberkörper, je nachdem, was dein Körper, dein Gleichgewicht heute hergibt. Fokussiere dich auf einen Punkt am Boden mit deinem Blick und halte hier für einen Moment und dann lass dein linkes Bein hier sinken. Komm nochmal in die Vorbeuge und einatmen, mit geraden Rücken nach oben kommen und ausatmen, Hände vors Herz. Einmal die andere Seite, einatmen, Arme über die Seite, ausatmen, Hände vors Herz, einatmen, Arme nach oben, in die Rückbeuge, Po ist fest. Und ausatmen, mit geradem Rücken weit nach vorne kommen. Zieh es in die Länge. Linkes Bein geht nach hinten in einen Ausfallschritt, Brustkorb raus. Einatmen, Atem halten im Brett, leicht nach vorne kommen und Chaturanga Dandasana. Auf den Boden kommen, ausatmen. Beine ausgleiten lassen, Füße zusammen, Po festmachen, Schambein in den Boden, einatmen, in die Cobra. Und ausatmen in den herabschauenden Hund. Kurz hier verharren. Atmen. Deinen Fokus auf den Atem bringen. Deine Konzentration wieder nach innen bringen. Und dann linkes Bein nach oben. Setz den Fuß zwischen deine Hände und der rechte Fuß hinten. Dreht um 90 Grad auf, kommst entschlossen nach oben. Deine Hüfte, dein Becken ist gerade zur Seite, je nachdem wie du stehst. Und die Arme kommen hier über die Seite, parallel zum Boden. Der Blick geht nach vorne in die Weite. Dein Knie ist über dem Fußgelenk. Und komm hier in die Konzentration, in den Fokus. Lausche deinem Atem. Gib nochmal ganz viel Kraft in deine Füße. Sehr schön. Und streck beide Beine. Dreh den hinteren Fuß wieder gerade, parallel zum anderen in die Pyramide. Egal, wo du hier ankommst, einfach kurz halten, kurz loslassen. Und dann bring dein Gleichgewicht, dein Gewicht hier auf den linken Fuß. Komm in den Fokus, heb dein rechtes Bein nach oben, parallel zum Boden und dann kannst du den Oberkörper hier noch abheben. Manchmal will es auch nicht gleich. Ne? Und dann hol dir einen Punkt am Boden, den kannst du anstarren, fokussieren und halten, ganz gerade. Voller Kraft und voller Entschlossenheit und voller Fokus. Und dann lass dein rechtes Bein hier sinken. Komm in die Vorbeuge. Und mal aushängen. Die Augen kurz schließen. Die Übung nicht beurteilen. Egal, ob es gewackelt hat, ob es geziebt hat.
ob es total toll war. Einfach mal alles so stehen lassen. Und den Fokus und die Konzentration zurück zu deinem Atem bringen. Und dann beug deine Knie und roll dich hier Wirbel für Wirbel nach oben. Machen einen Schritt aufeinander zu und kommen hier in Malasana, in einen Yogi Squat. Ich beuge die Füße hier nicht gleich auf dem Boden, das macht nichts. Einfach halten und mit deinen Ellenbogen kannst du die Knie hier zur Seite drücken. Such dir wieder einen Punkt vor dir oder am Boden vor dir, den du hier anschauen kannst. Den du hier fokussieren kannst. Und erlaub dir auch, die Aufmerksamkeit wieder liebevoll zu deinem Atem zurückzubringen. Die Wirbelsäule sinkt Richtung Boden und gleichzeitig richtest du dich auf. Und dann lösen wir hier auf und kommen in den halben Drehsitz. Dein linkes Bein, linker Fuß kommt neben die rechte Gesäßhälfte, rechtes Bein über das linke Bein. Die Möglichkeit auch, dein unteres Bein gerade auszustrecken, je nachdem, wie du hier besser sitzen kannst. Und dann umarm hier dein Knie und mach dich ganz lang. Zieh dich nach oben in deine Aufrichtung, in deine Konzentration langsam kommen. Und beim Einatmen nimm die Arme nach oben und beim Ausatmen dreh dich hier nach hinten. Der rechte Arm sitzt hinter dir auf. Und mit jedem Einatmen kannst du die Wirbelsäule noch ein bisschen begraben. Und beim Ausatmen, wenn es sich ergibt, noch ein bisschen in die Drehung kommen. Wenn du kannst, die Augen schließen. Die Aufmerksamkeit wieder liebevoll zu deinem Atem lenken. Und nicht zu streng mit dir selber sein, wenn deine Gedanken das Ganze gleich wieder wie eine Welle überschwemmen und wegspülen. Dann wieder liebevoll und unermüdlich den Fokus auf deinen Atem bringen. Aufrichten. Und dann auflösen. Wir nehmen die Arme nach oben, kommen wieder nach vorne und wechseln die Seite, indem wir unsere Beine wechseln. Jetzt rechter Fuß neben linke Gesäßhälfte, linkes Bein über dein rechtes Bein. Da kann man sich schon mal verheddern, wenn du angekommen bist. Umgreife, umarm dein vorderes Knie. Richte dich hier nochmal auf. Beide Gesäßhälften liegen so richtig gemütlich am Boden. Also nicht eine abheben und wieder die Möglichkeit, dein unteres Bein gerade auszustrecken. Wirbelsäule aufrichten. Und dann einatmen, Arme nach oben und ausatmen. Dreh dich hier nach hinten. Linker Arm sitzt hinter deinem Gesäß auf, je nachdem, wo du hier ankommst. Und die Einladung, deine Augen hier zu schließen. Beim Einatmen die Wirbelsäule noch ein kleines Stück aufrichten. Und wieder diese liebevolle Zentrierung, liebevoller Fokus auf deinen Atem.
Und wenn du wieder abgetrieben bist, von den Wellen überschwemmt wurdest, dann bring die Aufmerksamkeit ganz liebevoll wieder zurück, immer wieder. Lass dich nicht entmutigen. Und wir lösen auf beim Einatmen, die Arme nach oben, ausatmen, Arme hier zur Seite. Und wir kommen in Janushirshasana, die einseitige Kopf-Knie-Position. Rechtes Bein ist gerade nach vorne ausgestreckt, angewinkelt, Becken nach vorne ausgerichtet und der linke Fuß kommt an den rechten Oberschenkel. Wir atmen ein, nehmen die Arme nach oben und beim Ausatmen kommen so ganz gerade, so weit wie es geht, nach vorne, da wo du ankommst. Lässt du die Arme sinken, die Hände sinken und du darfst den Kopf auch sinken lassen. Für diese extra Portion Dehnung der Wirbelsäule. Und hier zwischen deinen Armen, mit dem Kopf zwischen deinen Armen und dem Bein, auch die Augen wieder schließen. Und hier versuch vielleicht mal die andere Variante. Bring deine Konzentration mit geschlossenen Augen zwischen den Punkt, auf den Punkt zwischen deinen Augenbrauen. Manchmal ist es nicht so leicht, auf den Punkt zu kommen. Juhu. Entspann hier deine Stirn. Und beim Ausatmen immer noch ein kleines Stück loslassen. Dich sinken lassen. Und beim nächsten Einatmen komm hier groß und gerade nach oben. Wir wechseln die Seite. Linkes Bein gerade nach vorne ausstrecken. Fuß angewinkelt. Rechter Fuß kommt an den linken Oberschenkel. Dein Becken nach vorne ausrichten. Gesäß einrichten. Einatmen. Die Arme nach oben und beim Ausatmen ganz lang, gerade im Rücken erstmal nach vorne kommen und da, wo du ankommst, Hände sinken lassen, Kopf sinken lassen. Lass dich nicht fallen, ganz kontrolliert, ganz liebevoll. Augen gerne schließen. Und hier wieder unsere Fokusvariation auf den Punkt zwischen den Augenbrauen. Und wenn dir das zu abstrakt vorkommt, dann nimm einfach ganz liebevoll deinen Atem als Ankerpunkt, zu dem du heute immer wieder deinen Fokus zurückbringst. Beim Ausatmen vielleicht einen Ticken loslassen. Und beim nächsten Einatmen komm ganz groß, ganz lang nach oben und komm mit mir hier, schwing dich rum in deine Richtung. Für Shavasana, schnapp dir ein Bein zum Runterrollen. Und von hier direkt die Beine etwa hüftbreit, mattenbreit ausstrecken. Die Füße dürfen ganz sanft nach außen kippen. Deine Arme so hinlegen, dass die Schultern ganz gemütlich liegen können. Meistens etwas Luft zwischen deinen Armen und deinem Oberkörper. Wirbelsäule ist ganz lang. Der untere Rücken ist entspannt. Und wir finden uns hier gemeinsam mit geschlossenen Augen. Lass dich von mir leiten. Vertrau mir, dass ich dich hier indirekt halte, indirekt für dich da bin.
Und das Erste, was wir hier mit geschlossenen Augen machen, ist unserem Atem für 5 Atemzüge einfach mal nur zuhören. Und dann lade ich dich ein auf eine kleine Reise durch deinen Körper, einen kleinen Bodyscan. Auch um deinen Fokus hier wieder sanft immer wieder in eine Richtung zu lenken, die du möchtest. Wenn du bequem liegst, die Augen geschlossen hast, dann bring deine Aufmerksamkeit in deine Zehen, in deine Fußzehen. Weiter über den Fuß, über die Ferse, die am Boden aufliegt. Bring die Aufmerksamkeit in die Waden, deine Knie, die Oberschenkel und lass deine Beine ganz tief in den Boden sinken, ganz schwer werden, mit dem Boden verschmilzen. Bring die Aufmerksamkeit in dein Gesäß, in deinen Beckenraum, in deinen Bauchraum, Brustkorb, in deine Schultern. Und auch hier noch ein Stück loslassen, noch ein Stück entspannen. Bring deinen Fokus auf die Oberarme, deine Ellenbogen, Unterarme, deinen Handrücken, der am Boden aufliegt. Nimm deine Finger wahr, wie sie hier sanft gekrümmt liegen. Und komm dann mit deiner Aufmerksamkeit in den Hinterkopf, in deine Stirn, Augenbrauen. Entspanne deine Stirn, deine Wangen, Mund, Nase. Und schenk dir für einen Moment ein Lächeln. Und dann bring die Aufmerksamkeit zu dem Punkt zwischen deinen Augenbrauen. Lass deinen Körper hier ganz los, ganz schwer in den Boden sinken. Und leite deine Aufmerksamkeit, deinen Fokus immer wieder ganz liebevoll und sanft zurück zu dem Punkt zwischen deinen Augenbrauen. Wie schon vorhin, sollte dir das zu abstrakt sein, dann darfst du auch ganz liebevoll deinen Atem einfach begleiten. Und komm zu einem Moment der Stille und vertrau mir, dass ich dich hier gleich wieder abhole.
Und dann komm mit der Aufmerksamkeit nochmal zu deinem Atem, vertiefe deinen Atem. Nimm nochmal einen riesig tiefen Atemzug für heute. Und dann beweg deine Finger und deine Füße ganz sanft. Solltest du länger in Shavasana bleiben, dann Pause drücken. Weiter genießen. Oder du kommst ganz sanft mit mir hier über die Seite, über die Fötushaltung. Noch einen Moment. Genießen. Und wir kommen zurück in Sukhasana. Deine Meditationshaltung. Richte dich nochmal in der Wirbelsäule auf. Lass deinen Atem nochmal die Wirbelsäule hoch und runter streicheln. Und wenn du bereit bist, dann öffne deine Augen mit mir gemeinsam. Und ich bedanke mich von ganzem Herzen, dass du heute bei deiner Auszeit mit Mirjam Yoga am Kamin zum Wohlfühlen, für mehr Fokus, könnte es irgendwie noch länger sein, dass du heute dabei gewesen bist. Und ich freue mich schon, wenn wir uns beim nächsten Mal sehen. Bis dahin, alles, alles Gute.